Name ist Wiebke Erdmann. Ich bin 42 Jahre alt und wohne im Landkreis Lüneburg in das schöne Rulsdorp. Ich bin von Beruf Grundschullehrerin und das seit 15 Jahren. Ich bin Thorsten Börnsen, ich bin Geschäftsführer von Länderzentrum für Niederdütsch in Bremen und von dort droppe ich Wiebke Erdmann. Und da bin ich schon ganz gespannt, wo uns das loben darf. Was ist die betochte Plattdütsche? Ich bin zweisprachig aufgewachsen. Meine Muttersprache ist Plattdeutsch. Für mich ist Plattdeutsch Heimat und Identität und ich lebe das jeden Tag. Mit woken schnackst du hüt noch Plattdeutsch? Ich spreche zu Hause Plattdeutsch mit meinen Eltern, meiner Mutter in dem Sinne, weil mein Vater kann nur Hochdeutsch. Und meine Tochter, die lernt auch Plattdeutsch von mir. Ich habe sie, wie ich selber aufgewachsen bin, von Geburt an habe ich mit ihr Plattdeutsch gesprochen. Mein Mann spricht Hochdeutsch mit ihr und deswegen spreche ich Plattdeutsch auch jeden Tag. Wie gesagt, mit der ganzen Familie, meine Mutter, meine Schwester, mein Bruder, wir sprechen alle gemeinsam Plattdeutsch und haben das Glück, dass wir alle zusammen noch hier in der Nähe sind und uns auch regelmäßig sehen, sodass wir auch sprechen können, sozusagen. Was sind die Unterschiede zwischen Platt und Hochdeutsch? Der Unterschied für mich zwischen Plattdeutsch und Hochdeutsch ist einfach, dass man schneller in Kontakt kommt mit Plattdeutsch. Und Hochdeutsch ist eher immer so ein bisschen distanzierter und man hat nicht immer gleichen Draht zu den Leuten sozusagen. Mit Plattdeutsch, wenn ich Plattdeutsche treffe, dann bin ich schnell im Gespräch mit denen. Wusstest du eigentlich immer schon Lehrerin waren oder wäre das was anderes? Ich wusste ganz lange nicht, was ich werden will. Und das hat sich erst während der Schulzeit, am Ende der Schulzeit eigentlich rausgestellt, dass ich Lehrerin werden will. Da habe ich dann mal ein Praktikum gemacht und habe im Kindergarten gearbeitet. Mir war schon klar, dass ich mit Menschen arbeiten möchte. Aber im Kindergarten habe ich gemerkt, das war mir nicht genug. Und so kam ich drauf, auch schon am Ende der Schulzeit, dass ich gern Lehramt studieren möchte und gerne Kindern was beibringen möchte. Ja, ich habe Grundschul-, Haupt- und Realschullehramt studiert. Das war noch zusammen studierbar damals, als ich Lehramt studiert habe. Und sehr schnell hat sich aber rauskristallisiert, dass ich mit den Kleinen arbeiten will in der Grundschule, dass ich Lust habe, Grundlagen zu legen und sie auch pädagogisch noch ein bisschen mehr zu begleiten, als das in der Sek-1-Schule nötig ist, sozusagen. Wann ist das Plattdütsche dort hochgekommen? Oder wird das schon immer die Plan, ich war Plattdütschlehrerin an der Schule? Nein. Also überhaupt nicht. Ich habe im Studium pädagogische Mitarbeiterin, war ich pädagogische Mitarbeiterin und habe dort gearbeitet und da habe ich angefangen, eine Plattdeutsch AG zu geben. Da dachte ich auf einmal, ach, was kann man machen mit Plattdeutsch auch, was sind meine Stärken, was kann ich tun und habe dann eine Plattdeutsch AG gegeben. Da fing das an. Aber ich habe nie gedacht, dass sich das so ausweitet, Plattdeutsch im Beruf auch wirklich zu benutzen und als Vorteil auch zu haben für alles Mögliche. Dann habe ich im Studium selber hatte ich kurz überlegt, an die Uni in Flensburg zu gehen. Dort konnte man ja auch Plattdeutsch studieren. Das habe ich dann wieder verworfen, weil ich gerne in Niedersachsen ausgebildet werden wollte. An der Uni Lüneburg, wo ich ausgebildet bin, gab es damals noch kein Plattdeutsch-Angebot. Deswegen hat sich das im Studium nicht weiter ergeben, dass ich da auch Plattdeutsch und Schule zusammengebracht habe. Im Referendariat hatte ich aber gelesen, dass es die Möglichkeit gibt einer Zusatzqualifikation Niederdeutsch. Und zwar am Studienseminar Cuxhaven. Da war ich ganz euphorisch und habe gedacht, wow, das ist es, das passt richtig gut zu mir. Habe mich auch auf diesen Standort beworben und wurde dann zum Studienseminar Hameln zugeordnet. Okay. So, da habe ich gedacht, Entschuldigung, ich will schon ins schöne Cuxhaven und komme ins schöne Hameln, das möchte ich nicht. Und habe mit der Begründung, dass ich gerne die Zusatzqualifikation Plattdeutsch erwerben möchte, was relativ neu in Niedersachsen war oder nur an wenigen Standorten angeboten wurde, es geschafft, dass ich tatsächlich ans Studienseminar Cuxhaven gehen durfte und habe dort auch diese Zusatzqualifikation gemacht. Und da ging es dann eben
nicht nur ums Sprechen, was ich ja konnte, weil ich Muttersprachlerin bin, sondern tatsächlich ging es da um auch die Didaktik. Wie kann ich Kindern quasi eine Fremdsprache, in diesem Fall Plattdeutsch, beibringen? Und das habe ich dann abgeschlossen, auch mit einem Zertifikat Niederdeutsch. Ja, und so hat sich das entwickelt, dass ich schon in Kontakt mit auch Plattdeutsch und Schule in der Ausbildung quasi gekommen bin, was ich aber überhaupt gar nicht so vorhatte im Endeffekt. Mhm. Du hast gesagt, Immersion, das hast du in der letzten Schule gemacht. Vielleicht erstmal für die Neustarter in Sachen Pädagogik. Hey, vertellst noch mal, was Immersion auf Platt hält? Immersion heißt Sprachbad und bedeutet, dass ich ein Unterrichtsfach einfach in Plattdeutsch unterrichte. Ich spreche Plattdeutsch die ganze Zeit. Die Kinder dürfen natürlich auf Hochdeutsch antworten, so wie es ihnen gerade passt oder wie sie es gerade können. Und das ist eine ganz tolle Methode, um viele Stunden quasi Plattdeutsch zu sprechen, wenn man mehrere Fächer hat. Also es gibt ein Beispiel oder verschiedene Beispiele, wo das an Schulen gemacht wird. Auch Gymnasien zum Beispiel bieten Immersionsunterricht an und dadurch lernen die Kinder natürlich ganz schnell viele plattdeutsche Sachen sozusagen. Weil folgen kann man der Sprache ja oft von alleine, ohne dass man selber viele Kenntnisse hat. Jetzt gibt es ja, in Dientit wäre das noch anders, Mittelbier gibt es ja eine ganze Masse Möglichkeiten, Plattdeutsch zu studieren an unterschiedlichen Standorten. Siehst du das als Vorteil, dass sich das so entwickelt hat? Ja, das finde ich total gut, dass da jetzt auch an den Unis drauf geguckt wird, weil auch die Nachfrage da ist, in meinen Augen. Es ist so schön, noch eine Regionalsprache auch zu lernen und die auch weiterzugeben als Kulturgut. Und das höre ich jetzt auch oft von Studenten, die bei uns an der Schule mal sind, die sagen, ach, in Lüneburg gibt es jetzt übrigens auch im Rahmen des Deutschseminars ein Plattdeutschangebot. Ich belege das. Das ist total toll, diese Sprache wieder zu hören, die ich von Oma und Opa kannte zum Beispiel. Also das ist ein großer Vorteil, dass die Unis da jetzt auch sehen, dass das einen Bedarf hat und dass sie da auch Angebote schaffen. Ja. Also du wirst schon sagen, dass das für die Utbilden, auch für die Lehrer Utbilden speziell eine echte Mehrwert ist. Ja, total. Mit dieser Sprache, das ist, wenn man die lehrt, dann ist es ja wie eine Fremdsprache. Und ich merke hier bei mir in der Schule, da bieten wir in der 2. Klasse schon Plattdeutsch an. In allen 2. Klassen können wir 1 Stunde Plattdeutsch in der Woche geben. Und die Kinder haben so viel Lust, Sprache zu lernen, in diesem Fall Plattdeutsch, und auch Lust, das umzusetzen, singen die Lieder zu Hause, sodass die Eltern sagen, ich musste mir heute wieder das Lied Moin Moin Leve Lüd anhören und wurde berichtigt, dass ich es falsch gesungen habe. Also wir tragen hier ganz viel Plattdeutsch aus der Schule in die Familien, auch die nichts damit zu tun haben. Und ich merke bei meinen Englischkollegen, dann ab Klasse 3 gibt es ja Englisch auch als Fach, dass die Kinder anders vorbereitet sind. Also die wissen jetzt schon, was eine Fremdsprache ist. Die können schon so ein bisschen, merken schon so ein bisschen, dass das ähnlich wie Plattdeutsch ist. Und das ist nur von Vorteil, dass man das in der Grundschule möglichst früh auch schon anfängt tatsächlich. Man hört immer, dass die Leute sagen, nee, die müssen ja erstmal richtig Deutsch lernen, das muss ja erstmal sitten. Wirst du das auch so sehen oder wirst du das, oder hast du da einen anderen Blick auf und sagst, nee, das ist tatsächlich echt ein richtiger Plus? So. Ja, also ich würde sagen, gerade das ist ein Plus, weil Plattdeutsch für die meisten Kinder wirklich eine Fremdsprache ist. Und das ist ja noch besser, wenn ich auch Kinder habe mit Migrationshintergrund, die übrigens super gut Plattdeutsch lernen können, die bei Lesewettbewerben richtig toll abschneiden, wenn alle quasi bei Null sind und alle zusammen was Neues lernen. Und natürlich müssen sie auch Deutsch lernen, keine Frage, da gibt es andere Möglichkeiten, aber 1 Stunde in der Woche bringt die Kinder auch in Plattdeutsch schon total gut zusammen, weil sie alle das Gleiche lernen, alle den gleichen Stand haben und dann auch zusammen was lernen können und sich weiterentwickeln können. Vielleicht kicken diese Films ja auch Leute, die noch gar kein Plattdeutsch können. Wirst du den Mut machen und sagen, jo, muck das ist eine feine Sorge, das ist eine coole Sorge, du kannst damit anfangen? Ja. Ja,
Unbedingt. Jeder, der Lehramt studiert, sollte unbedingt Plattdeutsch machen. Einfach als Beispiel jetzt mal gesagt, auch ich bin nicht nur Grundschullehrerin, sondern auch Fachberaterin Niederdeutsch. Und ich habe einige Kolleginnen und Kollegen, die Plattdeutsch erst gelernt haben. Und denen merkt man nach ein paar Jahren nicht mehr an, dass sie das gelernt haben, weil sie das als Sprache so verinnerlicht haben und nicht mehr als Fremdsprache ansehen. Und das ist total gut, wenn man Plattdeutsch auch studiert und schon im Lehramt mitmacht, ja. Man hätte ja schon ein bisschen durch und du muckst eine ganze Masse. Was muckst du eigentlich abends mit Platt, wenn du das mal so ein bisschen genauer vertellst? Ja, also wie gesagt, ich habe einmal den Job als Lehrerin und da würde ich einmal sagen, was ich hier in der Schule so mache. Und ich habe in meiner vorherigen Schule tatsächlich Immersionsunterricht Plattdeutsch gemacht. Die Rückwärtsrolle auf Plattdeutsch oder auf Hochdeutsch geht beides. Deswegen habe ich das in Sport gemacht und auch in Kunst. Und da hatte ich das Glück, dass ich dann ja 4 Stunden Plattdeutsch in der Woche den Kindern quasi die Kinder auf Plattdeutsch unterrichtet habe. Und dadurch haben die richtig viel Plattdeutsch gelernt. Das ist so ein Idealfall, den man machen kann. Und jetzt in dieser Schule hier wir sind Modellschule Plattdeutsch. Das bedeutet, wir kriegen extra Stunden von der Behörde nur für Plattdeutsch und die setze ich ein im 2. Jahrgang. Und der komplette 2. Jahrgang, das heißt bei uns jetzt 60 Kinder, kriegen einmal die Woche Plattdeutsch auf die Ohren von mir. Und das mache ich jetzt im 3. Jahr und das wird immer besser und ich bin hier quasi die Plattdeutsch-Frau. Wenn die mich sehen, dann sagen die Moin, Frau Erdmann und nicht mehr Hallo, Frau Erdmann. Das ist ganz schön zu erleben, dass das Plattdeutsch auch wirklich in die Schule reinkommt. Das sind so diese Sachen. Ich mache auch eine AG in der 3. Klasse, die ich anbiete. Das geht natürlich in der Grundschule sehr gut, dass man Möglichkeiten hat, Plattdeutsch auch einzubringen in die Schule. Aber nun muckst du ja noch mehr als das, ne? Also so, du hast koordinierende Aufgaben und so. Vertellst du mal darüber was? Genau. Zusätzlich zu meinem Lehrerjob bin ich eben noch Fachberaterin Niederdeutsch. Wir Fachberater, gibt es auch in anderen Fächern, sind eben dafür da, die Schulen zu unterstützen, in diesem Fall für Niederdeutsch. Und ich bin für 3 Landkreise zuständig, sodass ich Schulen, die Beratungsbedarf haben in alle Richtungen, ob es mal eine Fortbildung im Lehrerkollegium ist, ob es mal ist, dass Studenten in den Unterricht kommen und hospitieren, ob es irgendwie ist, dass sie das ins Schulprogramm haben wollen, die Schulen. Da kann ich beraten oder eben auch meine Beraterkollegen noch mal zu Rate ziehen und dort Expertise einholen. Wenn du dir den Berufsalltag ankicken dort, wo hätte die Tätigkeit als Lehrerin Rika muckt? Plateau unterrichten. Denn du sagst jetzt hier, du organisierst Fortbildung, du bist auch irgendwie im Land unterwegs. Das wären ja Ludersocken, die hast du jetzt erstmal nicht, wenn du einfach du jetzt Grundschullehrerin wärst und wieder nix. Genau, ne? Genau. Der Vorteil vom Plattdeutschen im Lehrerberuf ist auf jeden Fall, jeden Tag zu sehen, wenn man Plattdeutsch anbringt. Also ich gucke über den Tellerrand rüber. Ich bin nicht nur bei mir und in meiner Klasse, in meiner Schule, sondern ich kann ganz viele andere Schulen auch sehen, jetzt als Fachberater natürlich. Und auch der Mehrwert für jeden Tag in meiner Schule ist, dass ich fröhliche Gesichter habe, die auf mich zukommen und wie gesagt, was ich schon gesagt habe, Mock dat Gaut, Fru Erdmann, dass die einfach ganz offen mit dieser Sprache umgehen und die auch nach Hause tragen. Also sonst wäre ich einfach Grundschullehrerin und das wäre auch in Ordnung, aber Plattdeutsch führt dazu, dass ich Plattdeutsch im Beruf auch lebe, führt dazu, dass ich einfach noch mehr Freude habe und auch sehe, dass das ankommt, dass ich was für das Kulturgut Plattdeutsch tue und das weitergeben kann. Ich glaube, in die Berufsbiografie hätte es auch Stationen geben, du wirst du ohne Plattdeutsch gar nicht lernen, oder? Richtig, genau. Also meine Zusatzqualifikation Niederdeutsch am Studienseminar Cuxhaven, mein 2. Staatsexamen, was ich dann abgeschlossen habe, hat tatsächlich zu meiner Einstellung in den Schuldienst geführt. Ich hatte eine Stellenausschreibung gesehen, das waren zufällig meine Fächer, außerdem aber noch der Zusatz Kenntnisse in plattdeutscher Sprache gefordert. Das Land wird im Erlass
die Region und die Sprachen Niederdeutsch und Saterfriesisch werden die Schulen aufgefordert, auch durchaus Stellenausschreibungen richtig damit zu versehen, dass Plattdeutschkenntnisse gefordert werden. Und das hat mir sehr in die Karten gespielt vor 15 Jahren, weil außer mir gab es keinen Bewerber, der Plattdeutschkenntnisse hatte. Und so wurde ich in den Schuldienst eingestellt. Und bis heute hat sich gezeigt, dass das eine richtig tolle Zusatzqualifikation oder überhaupt richtig gut ist, Plattdeutsch zu sprechen, weil es mir eben auch den Fachberaterjob quasi geöffnet hat. Ja, und tendenziell ist ja eher von Utogon, das war noch Utbut, ne? Also so, je mehr jetzt noch dort kommt, also so, je mehr Lehrkräfte man ja auch brucht, um dann irgendwie, du sagst, du selbst flächendeckend war das ganz schön knapp. Ja. Das war in Zukunft ja eher mehr, als das weniger war, ne? Genau, deswegen braucht man, also empfehle ich jede Zusatzqualifikation, die es gibt. Und Plattdeutsch ist so eine schöne Zusatzqualifikation, weil die einfach auch, einfach Spaß macht und einfach was Besonderes ist. Und das hat nicht jeder. Und da brauchen wir auf jeden Fall auch noch mehr junge Leute, die Lust haben, Plattdeutsch in die Schulen zu bringen.